Salut. Mach mal eine kleine Review. Schon nämlich lo mal neue Messer bestellt. Man denkt, okay, Victorinox. Mich soll ja eine neue Konkurrenz für Victorinox sein. Und zwar für Switzer. Auch made in Switzerland, genau wie Victorinox. Mir will es mal vergleichen, ob die wirklich qualitativ selbst sind oder genauso sind oder besser sind wie Victorinox. Schon heilo den D03 Modell an den D04. Dann hat ein Kia 2 Modell selbst eigentlich Schiss mit dient wird in Kreuztonwies. Das den 3 an der 4 wird in Turbuchon. Am Vergleich das mit dem Material, was dran ist, sie so ungefähr beim Spartan von Victorinox. So. Dann ist ein bisschen wie groß, wenn ihr da guckt. Wie der Weg. Mei, gucken wir mal, was los ist. Fangen wir an. Mit Material, was dran ist. Am Geschirr. Und mein Messer. Tab klein. Hier brennt den Spartan, den ich mal zum Grunde selber zusammengebaut habe. Am Musee von Victorinox. Seiten von der größte hier sind die von Swissa bisschen wie groß. A Platz lo eng Nagelrinne so wie Victorinox hat und der hat einen Durchbruch, da sind sie aus Rechts- und Linkshänder selber kann benutzen. Kleiner Unterschied zum Victorinox, das die klappt einfach an. An der Teil ist ein mit Linerlock, aber wenn den Hai auf die Knöpfchen drückt, auf den Kreuz, auf den Schweizer Symbol, da geht den ab und da kann ihn so klappen. Hat mir gesehen, Messerhose allen zwei, mit allen drei. Dann haben wir Bredentöne Wiss am Kapselheber. Da sind sie ungefähr auch selber. Ich gehe so, sie machen auch hier ein Denkst alle gut selber. Da kann ich nicht sagen. Da muss ich noch mal ein Kilo die Haie die Zwisser mal ein am Praxistest gucken. Wie ich fühle recht halt gut. Ich kann da keine Erfahrungen damit teilen. Dann huse den Dosenöffner. Ich muss gucken, ich weiß noch nicht genau, wo alles bei das Wissen ist. So, Dosenöffner. Auch mit einem kleinen Töne Wiss. Und drin, ich kann mir vorstellen, dass in den auch aus Kreuztöne Wiss Kind benutzen. Vielleicht nicht gerade so gut wie die von Victorinox, weil denen geht wirklich gut, auch aus Kreuztöne Wiss zu holen. Das muss ich nochmal ein alles testen. Von der 4 da hier geht sie wirklich Licht an. Du gefällt mir das von Victorinox schon besser vom Klang hier. Dann haben wir ein Stech. Ne, Bohrerle. Die haben nur 4 rausklappt. Bei Victorinox ist der hier auf der Seite dran. Der Victorinox wirklich schön scharf, schwarz. Bekannt, die ist gut. Die haben auch
extrem scharf, auch extrem spatz. Noch 4, da hat mir gucken, wie da gibt es so ein die vielleicht mit der Heiter, da das so ein bisschen so Form wie die vom Pioneer, hört ihr vielleicht do mehr Gewalt für etwas zu machen oder von dem mehr Platz hat. Wie du gibst so, sie ist alle gut. Vom Gefühl hier, da ja so ein bisschen so wie Gummi so dran. So in. Fühlt sich gut an. Mir ist schon. Mir gefällt das heute besser. Ich gesagt, mir glatt zwar aus. Mir ist schon. Gibt mehr Grip. Wie das Wissen. Also mir gefällt das für Victorinox besser. Dann der Buschon. Du hört das end. Ja, ich kreiz ein bisschen. Und das andere hat auch in die Buschon. Die geht auch ganz leicht. Da gebe ich so ein, das Geseiden ja nur auch riecht, wenn man benutzt, ob es sich gut merkt, ist mir an der Hand, leiten eigentlich relativ gut durch eben die gebete Form. Mit dem Highlight auch gut. Lo hat Victorinox nach die, das Lach für die kleinen Null. Das wird Swiss da nicht. Vom Preis hier, diese gut Stück Medaille, wie der Victor, denn die leihen so die 37 Euro in wo den sperrt han aber so die 20 Euro leid. Da wollen sie schon do lang schon das sind so Mengen wollen du ein Statement setzen, das sind sie das können über den Preis kennen. Von der Größe hier sie ist auch ein bisschen mehr groß sogar wie de Pioneer. Aber sie sind mehr klein wie die 111er Serie von Victorinox. Sie sind 95 oder 97 mm Mänglisch und sprach dann aus 91 mm. So, dann nehmen wir mal am Test später am Alltag, wie sie schlagen, ob sie qualitativ gebrauchstätig und de Victorinox so kommen. Na vergiss, tancht doch aus net, wie du ein klein Pass wie auch sie angebaut. Die Leid aber bisschen drauf verstoppt so. Dann wird der Weg natürlich auch den Zahnstocher. Hier habe ich gesehen, du hast ein kleines Loch, je wird das als weiß ich nicht, ob das ich habe ein Video gesehen, den probiert da auch ein Null dran zu stierchen. Es gäbe gute Seiten, wann die kämen dann hier raus. Am Kreizen wie es geht wieder gehalten gehen. Ich probiere das auch mal ein bisschen aus. Und mache ich 0.
passt hier ran, die könnt auch da raus. So gibst du raushalen. So, Götze schon ein bisschen gehalt, aber nicht so richtig. Also, wie so an der Box in die Tasche zu holen, wird mir jetzt gefährlich. Wo die Hai wirklich gut sitzt, dann wirklich auch nicht rausfällt. So. Könnt ihr eigentlich selber ein bisschen entscheiden, wer dir besser gefällt. Wie du die Swisser als ein Schweizer Auremark an über den Herbertsclub an Deutschland hun du bestalt. Muss ich eine Adresse an Deutschland tun, wie das sie es auch liefern, weil sie an ihrem Online-Shop von Herberts nicht Lützburg als Lieferadresse holen. Wie an der Schweiz kann es auch bei ihnen bestellen, wie dann wird nächstes wahrscheinlich am Schweizer Franken mit den Taxen an do wird mehr da geben, wie wenn sie über Deutschland hört. So, ich hoffe, euch hat die kleine Review hier gefallen. Und auf YouTube bei anderen Kanälen finde ich auch noch viel los schon wo einfach geschwert geht. Dann kann ich da ganz mal hier dann gucken. Okay, bis dann. Ciao, ciao.